The war broke out in 1967 to 1970, and I was born in March 1963. So I was 4 years when the war started. And therefore, from that point of view of experience, I have a childlike experience of the war. When, for example, the Nigerian army bombarded our homes. And then we ran away with our parents to a neighboring village where we have to seek for refuge. That the physical structures of the village was not able to contain the number of people coming in. And there were difficulties, there were problems, there were great insecurity, there were fears among the people, there were hunger among the people, and it was a bitter experience as a child. It's not developed today as an IDP camp. There was no IDP camp in that sense of today, but we were being harbored in the villages, nearby villages, where those who were there were also very sympathetic about the situation, but always afraid too that the military will also come nearer to them, and it was also running away, so that if nobody is sure about what the life is all about. That was the idea that remained with me, that even in moments of difficulty, people were prepared to share without even the assurance that tomorrow they'll have something better. They were not assured. There was no way they could be assured. Ich bin am 12. November 1967 geboren, das heißt im Biafra-Krieg. Ich bin also ein Biafra-Kind. Und habe den Krieg insofern erlebt, ich meine mit 2 Jahren damals, wo die Luftbrücke kam, da konnte ich nicht die Geschehnisse selber so aufnehmen, dass ich von ihnen heute berichten könnte. Aber ich habe es so erlebt, dass ich Hilfe und Medikamente, ob es Nahrung oder Kleidung, bekommen habe. Und dadurch konnte ich auch diesen Krieg überleben. Das sind ja diese ersten Fernsehbilder von einer Kriegssituation und Krisensituation in die Wohnzimmer gekommen. Und da waren vor allen Dingen diese schrecklichen Bilder der verhungernden Kinder, diese Kwashiorkor-Kinder, Proteinmangelerscheinungen, die Kinder mit diesen aufgeblähten Bäuchen und den grauen Haaren und den spindeldürren Beinen und diesen traurigen Augen. Und da ist man natürlich automatisch irgendwie angewiesen worden, da muss man was tun und da muss man auch selbst irgendwie dann dabei sein, um Hilfe zu leisten und nicht nur zuzuschauen vom Fernseher. Father Tony Byrne, last March you organised the airlifting of 60 tonnes of food from Lisbon to Sao Tome, and this seems to have been the beginning of the airlifting of food. Yes, actually this was the beginning. I came here last March to start the operation. I didn't think at that time that it was possible for this operation to develop into the world's greatest relief operation. Tony Byrne war ja der Initiator der Luftbrücke und auch der Chef der Luftbrücke von der Caritas. Und er hat also unwahrscheinliche Dinge geleistet. Er ist ja damals von dem Kardinal Arinze beauftragt worden, zum Papst zu reisen, um ihm die Situation zu erklären. Und das war schon eine abenteuerliche Reise, die sehr gefährlich war, die Blockade zu brechen, nämlich aus der Blockade rauszukommen.
Und er hat es also wirklich durch seine Initiative geschafft, diese Luftbrücke zu beginnen und aufzubauen. How much does it cost to keep the planes running, actually? I mean, to have your own planes at $75,000 each was quite a purchase, Yes. but to keep them running... Well, to charter one plane from here to Biafra cost me $2,900. And we have, as I say, chartered 850 so far, so the operation is extremely costly. But I think it's money well spent, because life is sacred. And we are serving not the government or the army, we are serving the ordinary civilian population, the women and the children who are starving and who are depending on our food. We believe that these children have a right to live. They have committed no crime. They know nothing about ideas like economic blockade, secession or independence. All they know is that they are very, very hungry and they need food and need it urgently. And we feel that we have a moral obligation to keep these people alive. Since this airlift started, you've had 2 crashes, 4 pilots killed the other day. Have you any regrets that you started this enterprise? No, I think that some people must die to save 9 million people to live. And I think that in saving people to live, we must be ready to die. Also logistisch und von der Koordinierung her, von der Organisation her, das ist eine Wahnsinnsleistung, ich glaube, die kann keiner mehr nachmachen. Und dann gibt es auch der kleine Flughafen, auf dem zum Teil 30 oder 35 Flugzeuge gestanden haben. Also zeitlich musste das so abgestimmt werden. Also ich verstehe überhaupt nicht, wie man das überhaupt hier hat machen können, ganz ohne Computer und sowas. Aber das waren aber wirklich so Katastrophenprofis wie eben auch mein Vorgänger Ludwig Geisel oder auch Herr Hüßler vom Caritas-Verband. Da haben wir uns eben eingemischt mit der ganzen Caritas Internationalis. Wir haben eben Sachen reingeflogen, dass die überleben konnten. Und ihr seid dann nachts geflogen? Oder? Wir sind nur nachts geflogen. Wir haben das nie gewagt. Wir haben nachts ohne Insignien, ohne Zeichen, gar nichts. Wir haben einfach das gemacht, was jetzt notwendig war. Keine Zeit zum Nachdenken. Das ist ja wie beim Samariter, der hat auch keine Zeit zu. Hätte er nachgedacht, hätte er das nicht gemacht. Dann hätte er auch Gründe gefunden, um Gottes Willen, ich ausgerechnet als Ausländer soll diesen Armen erschlagen. Nee. Aber er hat nicht nachgedacht, hat sich sofort berührt und hat sofort geholfen.